So, da bin ich wieder mit einer neuen Folge unserer Webserie, wo wir euch erklären, wie wir unser Fahrrad bauen, unseren Fahrradrahmen. Die Eckdaten sind ja bereits bekannt. 160 mm 29er mit einem hohen Drehpunkt. Das ist das Wichtigste. Was immer für einen Entwickler ein sehr spannender Moment ist. Ich habe das Teil, herstellen lassen. Und dieser Moment ist es wirklich real in der Hand hält. Das ist immer ein bisschen wie Weihnachten. Jetzt gucke ich schon mal hier eben, dass ich auch direkt die passende Box aufmache. Das ist hier Rocker Pivot, Main Pivot. Das ist also die falsche Kiste. Dann fangen wir hiermit an und ziehen einfach mal was raus. Ich bin, wie gesagt, recht aufgeregt, weil das eigentlich der Moment ist, wo man als Entwickler verlebt. Ich überlege gerade, wie man schön sagt, die Materialisierung ist einfach das Genialste. Und wenn diese ganzen Teile dann alle zusammengefügt werden, oh, ich liebe das. Ist das schön? Guck mal rein in die Kiste. Das sind unsere ganzen Verbindungselemente. Das sind im Prinzip die beiden Baute, das sind unsere Gabeln. Diese Gabel geht dann in den Rocker, wird dann hier mit dem Rocker verbunden. Da waren wir ja, letztes Mal waren wir beim Jonathan Debus und haben uns angeguckt, wie die Rocker gemacht worden sind. Und jetzt, ja, die Teile kommen halt noch dazu. Und dann, wenn das jetzt hier die Qualitätskontrolle besteht, dann geht es alles zum Rahmenbauer und dann wird gebrutzelt, dann wird geschweißt, dann wird getempert und gerichtet und dann bauen wir den Rahmen auf. Also, ich bin aufgeregt und werde mir jetzt hier, ja, die erste Lage ist schon super voll. Ich muss hier wirklich mal, ich kann es nicht erwarten, ich muss einfach die Sachen, die da drunter liegen, sehen. Aber wie gesagt, also sehr, sehr schön, sehr schön. Aha, hier ist das drin, was ich gerade haben wollte. Eins der aufwendigeren Teile an diesem Rahmen. Das haben wir hier jetzt als 3D-Modell auf und bisschen wieder weiter weg. Und jetzt habe ich es hier halt eben in real materialisiert in der Hand. Also hier haben wir wirklich viel Aufwand getrieben. Das ist ein wirklich sehr komplexes Ausfallende, was hier halt lang hochgezogen und sehr dünnwandig ist, weil das ist immer eine gefährliche Stelle. Da kommt viel Last drauf, viel Biegung, viel Moment. Und dann haben wir das hier ganz dünn ausgeformt. Und da kommt hinterher richtig schön, läuft das Rohr da drauf. Das kann man nochmal im 3D-Modell von der gesamten Baugruppe angucken. Das heißt, wir haben jetzt dieses Teil, und das wird hinterher hier eingeschweißt. Hier sieht man zwei kleine Löcher, da sind wir ein bisschen retro unterwegs. Da haben wir nämlich IS 2000, das heißt, man kann hier ein ganz normales Bracket dran schrauben und da kann man dann eben seinen Post mounten und das heißt, man hat einen Standardadapter. Wir haben jetzt mal ausnahmsweise keinen neuen Standard erfunden, wie es in der Branche so üblich ist, sondern sind zu einem alten Standard zurückgegangen, der hier zufällig sich wunderbar reinrotieren lassen. Jetzt ist meine Aufgabe hier Qualitätskontrolle. Ich muss mich hier durcharbeiten, aber erstmal zeige ich euch noch ein paar schöne Sachen. Das ist unser Steuerrohr. Oben 44, unten 56. Da können wir mal nachmessen. Die haben jetzt noch Aufmaß, weil da gibt es Schweißverzug. Das heißt, hier kann man das im Prinzip sehen. Ich hoffe, das ist scharf genug. Kann man sehen, das hat jetzt 4 Zehntel Untermaß. Und oben hat es auch 4 Zehntel Untermaß. Das ist also so gewollt, die sind nicht falsch gefertigt. Das wird zusammengeschweißt, es wird getempert und dann wird es nachgerieben und dann hat man die Passung, die man will. Ansonsten hat man immer irgendwas Ovales oder so. Das heißt, das ist eben wichtig, dass man da hinterher nachreibt. Die Lager haben 28er Durchmesser, das kann ich jetzt mit dem Messschieber machen, weil wir hier 5 Zehntel unter Maß sind. Das wird geschweißt und es wird nachgerieben, um einen optimalen Lagersitz zu gewährleisten. Dieses kleine Teil, das ist unser Yoke. Das heißt, hier haben wir, gehen die Kettenstreben ab, hier geht die Achse durch und gelagert ist das hinterher auf dieser Tonne. Da kommen die Lager rein und dann geht die Achse durch. Und dieses Teil trägt hinterher die Umlenkrolle. Und hier sieht man,
2 kleine Löchlein. Da kommen die Kabel hinterher raus. Also hier kommt die Bremse raus und hier kommt der Schaltzug raus. Und es ist halt ganz nah am Drehpunkt. Und dadurch hat man sehr, sehr wenig relative Bewegung. Ich glaube, das war es jetzt an Frästeilen. Ich werde mich jetzt hier in Ruhe hinsetzen und nachmessen. Und das ist nun wirklich nichts, wo man bei zugucken möchte, weil das ist reine Fleißarbeit. Stay tuned, wir sehen uns, bis bald.